In den LogoFox-Programmen gibt es die Möglichkeit, die Funktion Wortsuche in der Menüleiste anzeigen zu lassen und zu aktivieren. Dafür wähle ich das Menü und gehe in die Einstellung. Hier wähle ich den Punkt Wortsuche und aktiviere ganz oben durch Setzen des grünen Häkchens die Funktion Wortsuche im Hauptmenü. Über den Button Zurück komme ich zurück ins Vokabular und kann nun, wenn ich auf das Menü gehe, unten das Feld Wortsuchen antippen. Ich gebe das gesuchte Wort ein, Gut, und kriege die Symbole angezeigt, unter denen ich das Wort Gut finde. Ich merke mir die grüne Kombination Adjektive und Gut. Über den Button Zurück gelange ich zurück ins Vokabular und kann nun über Adjektive und hier unten Gut das Wort Gut abrufen.